vergessen zu filmen, gerade so Angst gekriegt hab ich. Oh, das hängt damit Tröpfle, Thomas, gell? Ja? Also wegen Meer meine ich halt, glaube ich. Aber ist okay. Okay, dann machst du die Tröpfle weg. Alter. Alter, du bist da über der Häuser. Ja, schau, ist Vollgas. Ja Mann, mach mal Landanflug. Land lieber in der Wiese, bevor die ganze Wiese nass ist. Oh, oh. Ja! Oh, ja.